Der König von Thule aus Goethes Faust in der Kopie von Albert Bassermann und Max Hallenberg. Ah, es war ein König in Thule, gar treu bis an sein Grab. Es ist ja nicht zu glauben. Dem Sterben seine Buhle einen goldenen Becher gab, er sah ihn stürzen, trinken und sinken tief ins Meer. Die Augen täten ihm singen, trank nie einen Tropfen mehr. Ich habe die Ehre. Ich habe das Ehrchen. Ich habe es, Herr. Es hat mich. Grüß dich, der Himmel, großer Kollege. Wie geht es dir? Hast du schon für nächsten Monat bereits deine Indispositionen getroffen? Wer war das? Goethe. Der liebe, gute, alte, ehrliche Goethe. Ich möchte auch mit Goethe. Aber ich weiß nicht, ich komme immer herein in die Schimmelküche. Kennst du die Schimmelküche? Pass auf, ich werde es versuchen. Es war ein König, was kümmert mich das an? Bei lieben Leuten ist heute nicht Schimmeck. Bei herzlichen Leuten, also bei mir ist Schimmeck und wenn sie die Platte kriegen. Ja, treu bis an sein PP-Grab in Busento. Nicht, also lassen wir es. Der Kamin in meiner Bibliothek, der raucht zum Kotzen. Zum Kotzen, ausgerechnet in meinen Kamin. Was sagst du, dem Sterben seine, den sie erzählen mit solchen erotischen Angelegenheiten, seine Buhle, sein Bühlchen, seine Mitralöse, einen goldenen Becher zu schenken, die Ehre zu haben, auf das Dringendste benötigte. Er sah ihn stürzen. Ei, Pott, Pott, ei, ei, Pott. Halleluja, Halleluja, nein. Halleluja. Trinken und sinken und stinken und stinkt. Haben Sie keine Angst, ich sag's nicht. Tief ins Meer, traurig genug. Die Augen täten ihm sinken. Das ist ja das Erschütternde. Ein Vogel hat in meinen Kamin gekleckert. Der Mann pest mir nicht. Was für mein Ohräpfel! Das legt dem Kind den Boden aus. Das setzt dem Festchen das Ei auf. Wie man in den Wald hineintreibt, so liegt man. Und wie man sich bettet, so tönt heraus. Jetzt hat es geschnappt. Nun, was sagt die große Albert? Ist das klassisch? Ist das eine Angelegenheit? Ist es eine? Das ist wundervoll. Ich bin erstaunt, dass der Reinhard nicht auf die Idee gekommen ist, jemals von dir den Faust spielen zu lassen. Was heißt Faust, Herr? Was heißt Herr Fäuste? Bin ich der Breitenstädter? Ich bin es nicht, Herr. Lebet wohl vom Fichtenstamme, doch recht trocken, lasst es sein.